Servus. Servus, grüß euch. 17. Folge im Wiener Stadion-Vlog. Spontan, Österreich, Belgien. Ja, was geht? Spontan. Das ist die Frage, kommen wir rein überhaupt heute noch? Das wird man auch sehen, wie es ausschaut, ja. Also, wann hast du die Karten besorgt heute? 18:30, schauen wir, ob's echt sind, ne? Das Spiel ist seit Wochen ausverkauft. Er besorgt einfach um 18:30 Karten, geil, oder? Ja, aber echt super Aktion haben wir. Schauen wir, ob sich's ausgeht und wir reinkommen. Sonst haben wir wieder zurück und machen eine kürzere Folge heute, ne? Bis dann. Sie eskalieren. Ja, für Stimmung wird gesorgt sein. 50.000 passen rein, sagst du? Ja, so knapp drüber, ja. Also. Ja, heute ist Stimmung, okay, beste Partie. Ja, jetzt schauen wir mal aus, wir sehen uns gleich. Wir steigen noch nicht aus. Okay, wir bleiben doch dran. Wir sind weiter on air. Österreich. Ja, er wollte gerade singen, ne? Wir sind die Grünen, die Grünen von der West. Austria. Geht schon ein bisschen was ab? Ja, heute wird auch frei. Im Endeffekt beste Partie zum Anschauen eigentlich von der Quali her, ne? Naja, eh. Also Erster gegen Zweiten. Ja, und wir können es halt fixieren. Belgien bester Gegner, also beste Heimpartie von der Quali zum Mitnehmen. Stimmung wird passen, Stimmung ist jetzt schon ausgelassen und richtig gut. Na, was glaubst du, wie geht's aus heute? Ja, ich sag 2:2. Kennst mich, der Tipp, der immer falsch ist, wobei nur die Toranzahl dann stimmt, ist das 3:1, oder? Also 4:0 Österreich, okay. Ja, so wird's eh wahrscheinlich werden dann, ne? So, jetzt müssen wir schon mal die Schlange, Wahnsinn. Wahnsinn. Was zum Holen und Ja, aber Grillspezialitäten brauche ich eh keine, alles gut. Halbe Stunde noch, 1000 Leute. Das heißt 1000, 50.000, Mann. 50.000. Easy, also Prost. Prost. Bis drinnen dann. Drin sind wir! Ja. Für das, dass um 18:02 Uhr gekauft worden sind, die Karten, ne? Ja, ist spontan, was geht, man muss, was geht's? Wo müssen wir denn hin überhaupt, Amir? Ja, du bist ja der Ernst-Happel-Spezialist von uns. Stiege 4 war's, eh schon korrekt. Stiege 4, Block G oder so. Schauen wir halt mal, ne? Gehen wir mal rauf mit den Leuten. Easy. Happelstadion. Warst erst einmal, gell? Aber Ländermatch noch gar nicht, oder? Ländermatch noch gar nicht, ne? Boah, das ist spannend, oder? Dass alle motiviert sind. Schau, jetzt deppert, Alter. Stimmung heute im Stadion, wie man sieht. Bombe! Bombe! Adi Marek. Beim Team ist er ja noch nach wie vor. Die Nummer 10, Kapitän Romelu Lukaku. Mit der Nummer 14, Dodi Lukebakio. Die Mannschaftsaufstellung von Österreich, die kommt, Moment, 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 ist noch nicht bereit. Die Mannschaftsaufstellung von Österreich kommt heute erst nach den Hymnen. Ja, meine Damen und Herren, im Tunnel stehen schon die Begleitkinder, aber noch keine Mannschaften. Deshalb würde ich sagen, probieren wir mal so richtig lautstark das Lied, das es, glaube ich, schon 5 Jahrzehnte gibt. Sind wir bereit? Singt jetzt einmal alle mit. Immer wieder, immer wieder. Wo sind die Kids von Österreich? Here we go! Wir sehen im Tunnel zwei Mannschaften, die sich jetzt freuen auf dieses Spiel. Österreich gegen Belgien. Und jetzt einmal der Blick in die Kurve CD. Und jetzt, meine Damen und Herren, begrüßen wir das Schiedsrichterteam und beide Mannschaften zum Spiel Österreich gegen Belgien. Wir kommen zu den Hymnen beider Mannschaften. Zuerst die Hymne unserer Gäste. Hier ist die österreichische Bundeshymne. Vielen Dank. Hier ist die Mannschaftsaufstellung von Österreich. Mit der Nummer 12, Alexander. Die Nummer 20, Konrad. Danke. Und einen kräftigen Applaus für unseren Teamchef und sein Team. Kräftiger Applaus für Ralf Rangnick. Alle gemeinsam für die österreichische Nationalmannschaft. Jetzt geht's los! Minute 1, Eckball Österreich. Auf geht's, Österreich schießt ein Tor. Schießt ein Tor. Immer wieder, immer wieder, immer wieder Österreich. Schade. Lauf, lauf, lauf. Erst. Stark. Sehr gut, sehr gut. Der Einsatz passt. Keine 5 Minuten gespielt, Wahnsinn. Wahnsinn, nächster Eckball Österreich. Also besser im Spiel, 10 Minuten gespielt. Österreich bessere Torchancen. Lukaku. Belgien geht mit 1:0 in Führung. Torschütze die Nummer 14, Dodi Lukebakio. Was sagst? Ja. Aus dem Nix, aus dem Nix. Sie haben gestraft hinten halt. Wie wenn sie keinen Bock gehabt hätten, irgendwie, hast du das Gefühl gehabt. War ganz komisch gehabt. Ja, aber wenn's so passt schon, alles gut. Österreich ist hier besser drauf. Na, wirklich. Also da ist auch alles drin. 13. Spielminute. Wird schon werden. Dran glauben, Stimmung ist da, Fans sind da, wir schaffen das. Schade. Zweikampf mit Zakaria. Zakaria gut. Deppert! Was für Chancen! Habt ihr das gesehen? Echt böse, glaube ich, oder? Boah, Doppelchance. Echt, die Seite war geschenkt und dann so. Boah. Wahnsinn. Jetzt hin bitte, ja. Fang ihn doch bitte. Jawohl. Wie er ihn aufmacht. Er packt vier Spieler von Österreich ein einfach, ne? Siebener, ich weiß nicht. Kenn ich nicht. Ja. Ist er da? Ah, gut. Nein, nein, nein! Wahnsinn, wie der vorbeigeht, der Typ. Pausenstand im EM-Qualifikationsspiel Österreich gegen Belgien 0:1. Und hier kommen unsere Spieler für die zweite Spielhälfte. So, beide Mannschaften sind wieder am Spielfeld. Jetzt geht's los! Jetzt drauf, bitte! Das Ernst-Happel-Stadion ist heute mit 47.000 Fans ausverkauft. Die 55. Spielminute. 58. Spielminute. Es steht 3:0 für Belgien, der Torschütze die Nummer 10, Romelu Lukaku. Was sagst? 3:0. Das ist 58. Minute. Ich glaub, das war's, oder? Hast Schmerzensgeld genommen? Ja. Dann, Amir, auf Schmerzensgeld. Aus dem Spiel die Nummer 19, Christoph Baumgartner. Und neu im Spiel begrüßen wir die 23, Mohamed Cham. Ja, Kalajdzic drinnen, der 2,85 Meter Riese. Muss sogar ich raufschauen, haha. Hey, geil, Admira-Fans sind auch da. Immer wenn ich im Fansektor mit Trompeten reingehen will, sagen sie, ich darf nicht. Der Torschütze, unsere Nummer 20, Konrad! Danke! Oag, da reden wir grad noch, wie oasch die Stimmung grad ist, gell? Zack, Tor, alles ist wieder anders. Ja, wie soll die Stimmung sein bei einem 3:0-Rückstand? Ja, eh. Schau, schau, schau. Lukaku, wie er noch auszuckt, der Idiot. War möglicher Strafstoß, Handspiel dürfte gewesen sein. Ja, ja, war ja Handspiel. Also reklamiert von Sabitzer. Sind wir auszuckt, ist, ja, gestoßen, aber das war schon lange danach. Ja, darfst dich normal nicht wundern, wenn du dann dich gleich wieder mit Rot verbissen musst. Ja. Unsportlich ohne Ende. Ja, beruhig dich. Strafstoß für Österreich. Geil, Mann, oder? Wenn er ihn gibt, wir freuen uns hoffentlich nicht zu früh. Aber er schaut sich's an. Ja, dann Die 84. jetzt gewesen sein. Das war's leider. 3:2 Niederlage. Bitter. Echt bitter, ja. Hätt sich mindestens einen Punkt verdient gehabt. Wir haben super gespielt. Wir haben die Urchancen gehabt. Zweite Halbzeit sowieso nur Druck gemacht, Belgien nur noch rausgehauen nach dem 3:0. Die Bälle weggeschlagen. Also ganz ehrlich, ein Punkt wäre da mindestens verdient auf jeden Fall gewesen. Ich weiß nicht, was für ein Spiel du geschaut hast nebenbei, aber ja, du, passt schon. Na, du, deine Meinung. Meine Brille abgenommen und das nüchtern betrachtet. Ja, deine Brille abgenommen, nichts mehr gesehen wahrscheinlich, ne? Der Elfer war recht glücklich. Ja, es war ein Handspiel, was ist glücklich? Ja. Beruhig dich. Nein, es passt eh, aber wie gesagt, also wir waren nicht fähig, drei Tore da zu machen. Ja, waren wir halt einfach nicht. Aber einen Punkt hätte man verdient für die Leistung. Ja. Meine Meinung. Schreibt's in die Kommentare, wenn der Sascha Blödsinn redet. Bin gespannt, wie viel da kommen wird. Unglaublich. Nein, schon Spaß beiseite, rosa Brille, rot-weiß-rote Brille ab. War halt, wie's war. Aber ein Punkt wäre nicht unverdient gewesen, oder? Kann man das so sagen? Ja. Ja. Ja, wie gesagt, ich sehe das ein bisschen anders. Ja, okay. Dafür kam spielerisch einfach von uns zu wenig. Wieder im letzten Drittel, wie wenn die Austria spielt. Oder Rapid, ja. Oder Rapid. Ja, wir sind Wiener gespielt, ne? Wir waren in einem Wiener Stadion, ne, somit. Ja, deswegen war's eh absehbar, was passiert, ne? Wahnsinn. Dann, ja, danke, dass ihr eingeschaltet habt auf jeden Fall. Danke, ja. Und wenn's euch taugt, Daumen hoch, Abo da lassen. Lasst ein Abo da. Grüß euch. Servus.